Seit ich weg bin, hat sich schon so viel geändert wieder. So viel. Ja, du bist ja schon 30 Jahre in Pension. Das sagst du schon gleich 30 Jahre. Ich meine, wenn sich in 30 Jahren nichts bewegt, dann hätte man einiges verkehrt gemacht. Ja, das ist sehr klar. Ja, ich als der Ältere, glaube ich ergreife gleich mal das Wort. Mein Name ist Johann Ebli. Ich bin 87 Jahre alt. Ich bin in den Anfangsjahren bei Balfinger eingetreten. Ganz zu Anfang. Mein Name ist Günther Ebli. Ich bin der Sohn vom Johann. Bin im besten Alter, bin gerade 57. Bin noch voll im Berufsleben und bin aktuell zuständig als Area Sales Manager im Bereich LKW-Knickarmkrane. Habe gestartet im 80er Jahr. Das heißt, ich werde dieses Jahr mein 42. Jubiläum schon feiern. Der erste Kontakt war mit Richard Balfinger damals. Wie schaut dein Zeugnis aus? Wie hast du in Rechnen? Das waren die ersten Fragen, was er gestellt hat. Mein Vater hat mich angeschaut, sagt er, ja, es geht. Wir waren zufrieden, weil durch den Krieg haben wir viel Zeit verloren, aber wir sind zufrieden. Dann haben die Noten gesagt und er hat gesagt, das passt, du bist aufgenommen. Rechnen muss man können und da hast du einen Zwarer und das ist sehr gut. Ja. Und das war dann das Einstellungsgespräch. Ich habe das eigentlich schon relativ bald mitbekommen, weil mein Vater hat auch zum Hubert relativ gute persönliche Beziehung gehabt und da hat es auch des Öfteren private Treffen gegeben. Das heißt, ich habe dann schon die Söhne gekannt und da war da schon eine gewisse Beziehung da. Und nach der Schule, muss ehrlich sagen, mich hat schon relativ früh das Reisefieber gepackt und ich hätte mir eigentlich gedacht, gleich nach der Schule, ich gehe mal gleich irgendwo auf Reisen. Ich habe zum Vater gesagt, ich brauche halt ein bisschen Geld, dass ich verreisen kann. Er sagt, ja, wenn du ein Geld brauchst, dann musst du irgendeine Arbeit machen, weil dann kannst du das selber verdienen. Und da hat er die Initiative ergriffen und hat mich dann einfach einmal mitgenommen und hat gesagt, ja, gehst du mal mit, stellst dir mal Balfinger vor, die suchen relativ regelmäßig Leute für verschiedene Arbeiten und ich bin dann eingestiegen als Büro- und Industriekaufmann, habe dort die Ausbildung gemacht und muss im Nachhinein sagen, ich bin wirklich dankbar, dass das so passiert ist, weil ohne diese Chance hätte ich wahrscheinlich nicht so viele Länder der Welt bereisen können, was ich bis jetzt schon gesehen habe. Meine Sache war, was ich auch gemacht habe, hauptsächlich Ventile, Pumpen. Wir haben Pumpen selber gemacht. Wir haben versucht, Kolbenringe zu machen. Dichtungen haben wir aus Leder ausgestanzt. Ja, da warst du halt selbstständig. Ja. Härten hast du müssen, da hast du müssen ein Zahnradl fräsen. Ne? Kommen wir mal zurück, wie ich gesagt habe, wie der Ding gesagt hat, der Balfinger, was hast du in Rechnen? Da hast du das Zahnrad selber berechnen müssen. Ja, nicht im Anfang. Aber der hat es einmal gezeigt, und fertig. Das müssen wir bedenken, wenn du jetzt den ganzen Tag gearbeitet hast, die Fahrzeuge schmutzig etc., bist schmutzig werden. Abends beim Waschen hast du keinen Waschraum gehabt. Da ist ein Eimer Wasser. Ich greife jetzt zurück in die 50er Jahre. Am Schmidfeuer gestellt worden, ist warm gemacht worden. Dann hast du die Hände gewaschen und vielleicht das Gesicht ein bisschen abgewaschen. Dann bist du heim und hast dich daheim gewaschen. Nein, Essen hat es ganz gegeben. Ne? Also ich habe es zum Beispiel von daheim mitgenommen, da hat meine Mutter mit und mein Vater meine Mutter mir mitgeben. Aber es sind ja welche dabei gewesen, die haben nichts mitgehabt. Ne? Wenn ich das jetzt vergleiche, jetzt haben wir eine Sterneküche. Ja, gehen wir in Bergheim essen oder gehen nach Köstendorf essen. Das ist ja Haumqualität ja, für Werkskantine. Das ist sowieso wirklich oberstes Level.
Der Gehalt zum Beispiel, der Lohn. Den hast freitags ist die Chefin durchgegangen mit einem Lohnzettel, mit einem Lohn, hat in einem Kuvert das Geld drin gehabt, hast unterschrieben, hast den Lohn gekriegt weiter. Freitags. Mein erster Lohn war 24 Schilling 50. Und für Überstunden habe ich einen Schilling gekriegt. Ich bin samstags arbeiten gegangen, haben wir vormittags 6 Schilling verdient. Ne? 6 Stunden gearbeitet, 6 Schilling verdient. Bis der Senior gehabt hat, war es nicht absehbar. Da war so, da waren wir ein ganz normaler Kleinbetrieb. Wir waren wohl schon 20, 25 Leute. Ne? Und da ist der Junior, der Hubert, einmal gekommen und hat gesagt, ja, wir müssen unser ganzes System ändern, müssen schauen, dass wir eine andere Arbeitsweise in unseren Betrieb kriegen. Und dann ist es total schnell aufwärts gegangen. Und dann sind auch Verkäufer eingestellt worden. Und ja, wir haben dann die Länderverbindung aufgenommen. Und ja, und dann hat man gemerkt, es wird größer. Bei die 80er Jahre, so im Nachhinein, was mir jetzt kurz im Gedächtnis ist, sind wir, glaube ich, kurz vorher in Nordamerika eingestiegen. Ich habe noch ein paar so grobe Zahlen im Kopf. Ich kann mich erinnern an eine Zahl, 1989, Umsatz 1 Milliarde Schilling sozusagen. Und von der Entwicklung her ist es dann rasant gegangen. 1999, was eine sehr aussagekräftige Zahl war, Jahreszahl für Palfinger, das war der Börsengang. Zu dieser Zeit haben wir einen Umsatz gemacht von 3 Milliarden Schilling. Und das sind jetzt umgerechnet 220 Millionen Euro. Und wenn man sich jetzt anschaut, letztes Jahr gerade Rekordergebnis 1,85 Milliarden und Ausblick bis 2030, Zielvorgabe 3 Milliarden. Das heißt, schon alleine an diesen Zahlen sieht man die Entwicklung. Beim Seniorchef, da hat man die Möglichkeit gehabt, seine Ideen einzubringen. Im ganzen Betrieb, in der Arbeitsweise, im Produkt. War ein älterer Mitarbeiter, der hat es nachher, das war ein Schmied, der hat nach allem System gemacht. Und als junger Mensch durch die Schule waren Fachschüler da, was miteinander geredet, die haben gewisse Sachen anders gemacht. Und da hat man mitreden können. Und das ist ein bisschen akzeptiert worden in der Firma. Und das ist ja die ganzen Jahre hindurch. Also, solange ich dort war, bis 1994, ist es immer akzeptiert worden. Und darum glaube ich ja, dass viele Jungen, also die ich zu späterer Zeit, nach meiner Zeit kennt habe, dass man mitarbeiten kann und mitdenken kann. Meiner Meinung nach, was ich jetzt höre von den Leuten, die jetzt einsteigen, es ist ein Arbeitgeber mit Perspektiven, was für mich sehr in Erinnerung bleiben wird, dass ich die Möglichkeit gehabt habe, im Vertrieb anzufangen und dadurch auch die Möglichkeit hatte, durch die Weltgeschichte zu fliegen. Da waren Destinationen dabei, da habe ich vorher nicht einmal gewusst, wo das ist. Da wäre ich sicher nicht auf die Idee gekommen, dass ich dort vielleicht privat hinfahre. Bei Palfinger habe ich eine gute Zeit gehabt. Ich habe die schlechte Zeit mitgemacht, aber ich habe es schön gehabt. Ich glaube ich jetzt, wenn ich da nicht gearbeitet hätte, hätten wir kein Haus bauen können.